Es geht los. Wir haben hier VIP-Sitzplätze auf jeden Fall im Zug. VIP. Das ist richtig cool auf jeden Fall. Ja, und wir hören gerade Chris Brown, weil wir mega cool sind, weil wir hier die VIP-Plätze haben. Und alle sind neidisch. Oh, ich hab Wurst zwischen den Zähnen. Okay.